Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns hier unten im uralten Becken, blöd gesagt. Also gerade da momentan im uralten Becken. Wir sind unterwegs zum Der Schwarm. Ich habe da oben ja wirklich wieder gröber auf den Keks bekommen gegen den Willi. Unsere Seele ist auch hier verborgen. Aber ich habe mir jetzt vorgenommen, dass wir jetzt versuchen, mal den Weg hier unten zu erforschen und von nach dem Weg da eigentlich richtig zu unserer Seele gehen, zum Einsammeln, nochmal den Willi zu versuchen. Und wenn wir es das mal nicht anbringen, wirklich sonst uns auf den weiteren Weg machen und irgendwann später, wenn wir dann wirklich vielleicht das Leben zwei mehr haben oder irgendetwas in die Richtung, das nochmal versuchen, gegen ihn aufzunehmen, weil es kann wirklich einfach sein, dass der einfach mächtig ist. Einfach zu mächtig für uns. Und darum schauen wir uns das Ganze mal an. So, das ist wieder mal dumm gewesen. So richtig dumm. Aber ich würde mal sagen, wieder ab in den Bienenstock hinein. Und dann schauen wir uns mal noch den einen Weg an, der bis jetzt noch nicht erforscht worden ist. Dann versuchen wir, den lieben Willi noch einmal zu besiegen. Und dann sehen wir ja auch weiter. So. Ah, nein, da rauf. Oh, ich würde mich nie daran gewöhnen. An den grossen, komischen Weg, wo der genau durchgeht. Genau, jetzt müssten wir da einmal komplett unten durch. Links gehen, nicht rechts, das mal. Opa! Also gut, das habe ich jetzt nicht erwartet, aber da fühle ich lieber mal schon mein Leben an. Jetzt muss ich halt ein bisschen vorsichtiger vorgehen, weil ich halt meine Seele nicht bei mir habe. Ist halt nicht gerade eigentlich die allzu besteste Strategie da, gegen die zu kämpfen. Oder da ein bisschen gar forschen, aber wir werden das irgendwie schon anbekommen. Hallo? Nein, wirklich jetzt? Ein Bänkchen im Honig ist da. Und das fällt mir erst jetzt auf. WTF? Okay, alles klar. Das heisst, da geht es nicht weiter, sondern da hat es einfach ein Bänkchen auf Vorrat. Aber trotzdem ist es noch eine riesige Strecke bis zum Willi. Dann würde ich sagen, jetzt ist halt die Frage. Wenn wir dann nochmal ein paar andere Sockel mitnehmen. Im Kampf gegen ihn. Weil momentan habe ich Zeichen des Stolzes, Qual und so weiter bei uns. Und jetzt ist halt die Frage. Jetzt ist die Frage der Fragen. Wenn wir es gerade so nochmal probieren. Oder. Also die Geoschwarm müsste ich rausnehmen, wenn ich gegen ihn kämpfe. Die Frage ist, ob ich jetzt den Kampf ignoriere und wir weitergehen, oder ob ich jetzt wirklich noch einmal kämpfe und sonst im Nachhinein sage, und jetzt ist gut. Aber jetzt die Seele holen und von dort aus wieder alles zurückgehen, ist halt wirklich nicht gerade allzu leicht. Daher würde ich jetzt sagen, wir probieren es jetzt noch einfach einmal. Ich nehme jetzt Wappen des Verteidigers mit, dass wir noch ein bisschen stinken. Und dann hoffe ich, dass wir so eigentlich gut vorankommen. Genau, jetzt stinken wir wieder. So, und dann versuchen wir uns jetzt nochmal im Kampf gegen den Willi. Und wenn es das mal nicht klappt, machen wir uns auf den weiteren Weg. Richtig, ich weiss gerade wieder der Ort nicht mehr auswendig, wie der geheissen hat, wo ich am liebsten an würde gehen, als nächstes. Wohi! Sola. Wieso kommst du da rauf, wenn ich dich gerade überspringen eigentlich? So. Nice. Funktioniert schon mal gut. Langsam habe ich mich auch daran gewöhnt, an die Formel 1-Fahrer. Wenn sie ihre Motoren starten. Na, das ist wieder die Ecke. Komm da hin. Komm da hin. Nicht dort hinten, da vorne. Hallo. Wer kommt wieder? Weil das Problem ist, wenn ich jetzt hier reingehe und der mich tüpft, dann habe ich andere Probleme. Hallo. Jetzt kommt er wieder, jetzt rammt er wieder da an und verspickt wieder weg. Komm da in die Ecke runter. So. Nice, nehmen wir nämlich den schon mal aus dem Weg geräumt. Wenn ich Glück habe, komme ich da jetzt gut durch. Jawohl. Nice. Nice, nice, nice. Da haben wir wieder so ein Okay, komm da runter. Ah, Mann! Mühsam. Jetzt hoffe ich, wir sind beide nicht wieder da. Ich muss aber gleichzeitig schauen, dass es der andere da oben nicht sieht, weil wenn ich gegen den noch gleichzeitig muss kämpfen muss, wird es ehrlich gesagt, glaube ich, ein bisschen mühsam. Ah komm, wir können da schön durch. Wir können schön durch. Alle ignorieren. Und go, go, go. So. So, da unten durch, glaubst, wenn ich mich jetzt täusche. Ah, genau noch in die blödste Falle rein. So, einfach einmal durch. Wir können unser Leben auch hier vorne wieder nachfüllen. Weil da vorne befindet sich schon auch der Willi. So, und da ist unsere Seele. Und dann würde ich sagen, machen wir uns auf. Das letzte Mal im Kampf gegen ihn. Und schauen mal, ob wir es dann das mal anbringen. Let's go! Ich werde mich jetzt einfach ein bisschen mehr konzentrieren als sonst auch schon. Ich suche jetzt den Kleinen noch eins auf den Zipfel hauen, jawohl. Ah, jedes Mal, wenn ich das mache, ich versuche durch ihn durchzugehen, es funktioniert einfach nicht. Ach, der ist einfach zu mühsam. Er ist einfach zu mühsam. Ich muss da natürlich seine Stacheln nehmen. Nein, das sieht ganz und gar nicht gut aus für uns. Ah. Gut. Nein! Wir sind doch durch ihn durchgeslidet. Wieso sterben wir schon wieder? Oh Jägeli, dann würde ich mal sagen, wir lassen die ganze Geschichte bleiben und machen uns auf, einen Weg weiter zu suchen. Wir müssen wirklich später da zurückkommen. Für mich ist er einiges zu schwierig. Ach Jägeli, ich habe eigentlich gehofft, dass ich so nach 1, 2, 3, 4 Versuchen das irgendwie anbekomme, ihn irgendwie durchschauen. Aber es ist mir einfach, ich weiss nicht, was ich falsch mache. Vielleicht müsste ich wirklich noch andere Sockel mitnehmen oder irgendetwas in die Richtung. Und das Problem ist, ich habe bis jetzt erst 2 Phasen von ihm erlebt und ich habe irgendwie das Gefühl, der hat auch noch mehr als nur 2 Phasen, sondern ich glaube es 3. Wie so die meisten Busse hier. Und darum glaube ich, das wird einfach eins schwierig für uns. So, salut zusammen. Das war ihr letztes Gebet gerade. Und dann würde ich sagen, wir machen uns jetzt einfach mal ohne unsere Seelen auf den Weg. Jetzt muss ich einfach ein bisschen tierisch gut aufpassen, dass ich mir da nicht eins auf den Zipfel anhaue. Und dann gehen wir nämlich noch ein paar andere Sachen erkunden. Und zwar müssten wir jetzt hier mit unserem Lift zweimal durchgehen. Und dann können wir unsere Seele ja wirklich, glaube ich, wieder mal dann in Mistmund herstellen lassen. Das Einzige, was ich jetzt aber noch mache, ist, ich nehme da meine Stinkenwolken raus und meinen Geoschwarm. Weil so für unterwegs ist dann das schon einiges besser, dass man genug einsammelt. So. Dann würde ich mal sagen, let's go. Wir befinden uns jetzt nämlich in Tiefnest. Und ich würde jetzt gerne einmal durchgehen, um zu schauen, ob wir das Räubchen einsammeln können. Das Räubchen einsammeln und ganz rechts eigentlich den Essenzenbaum, dass wir auf 500 Essenzen zusammenkommen, um unseren Nagel nochmal zu verbessern. Und dann würde ich sagen, dann würden wir uns nämlich auf den Weg nach Mistmund machen. Vom Mistmund würden wir dann schnell unseren Nagel verbessern. Nach dem Nagel verbessern würden wir uns gegen die 5 Krieger stellen. Und schauen, ob wir jetzt das mal irgendeine Chance haben gegen die. So, nein, ich wollte eben genau da oben, hat es nämlich noch einen Weg, den ich noch gerne anschauen würde. Und die Frage ist, wie komme ich... Ah, auf der anderen Seite her komme ich dort rauf. Okay. Gar nicht von da, sondern von der anderen Seite her. Weil das würde ich mir nämlich ehrlich gesagt auch noch gerne anschauen gehen. Wenn wir da schon einen Weg haben, der noch nicht erforscht ist. So, da würden wir jetzt einfach abwärts kommen. Aber wir wollen den neuen Weg durchforschen. Nein, ich muss sich da komplett drum herum. Okay. Ist das knapp gewesen. Gut, und einmal aufwärts bitte, weil da sind wir noch gar noch nicht gewesen. Nimmt mich gerade mal wunder, ob man da noch irgendetwas Spezielles findet. Kann man da durchlaufen? Sieht irgendwie so aus, aber nein, ein Jump and Run! Ich schiesse mich einfach einmal drüber. Okay, das mit dem Drüberschiessen hat eigentlich gut funktioniert. Ich habe keinen Plan, wie ich jetzt das da soll machen. Ich habe eine Idee, aber Alter! Besser funktioniert, als ich erwartet habe. In dem Fall müssen wir uns an den Würm mässig gegen füre schlagen. Nein! Okay. Ah, jetzt bin ich wieder ganz am Anfang. Jetzt habe ich gehofft, dass ich wenigstens wieder von Anfang an muss. Okay, aber das funktioniert ziemlich gut, was ich da vorhabe. Also komme ich da sogar auch gerade so drüber. Okay. Das ist gut zu wissen. Jetzt muss ich einfach da nochmal schon schauen und warten, bis da nochmal ein Würmchen kommt. Dass ich im Notfall auf ihn draufhauen könnte. Nein, zu hoch gumpet. Jetzt bin ich wieder vom Anfang. Aber das ist gemein, dass man dann wieder da vom Anfang an muss. So, da kommen wir ja so drüber. Das ist gemütlich, da können wir dann immer schön unser Leben auffüllen. Aber da brauche ich jetzt einen Wurm, sonst komme ich da nirgends hin. Ah! Mann! Scheitert immer am gleichen Punkt, aber das bringen wir an. Das bringen wir an. Die Frage ist einfach, wie weit ist der Weg? Wie weit ist der Weg? So, dann gehen wir mit dem mit. Kommt jetzt gerade wieder ein Käfer raus, nicht? Oh. Das mal nicht mehr. Das hätte er nicht wollen. Nicht wieder draufkumpen! Wieder der Stachel verwünscht mich genau immer an der gleichen Stelle. Aber mich wundert, was da vorne denn soll auf uns warten. Dass ich da überhaupt noch nicht gewesen bin, das verwundert mich auch ein bisschen. Komm, da kommen wir so drüber. Da warten wir jetzt ganz kurz. Wieso verwünscht es mich denn dort? Das ist ja noch die Wand. Also das ist jetzt nicht so fair gewesen. Das habe ich jetzt wirklich nicht so fair gefunden. Ah, da kommen wir ja drüber ohne Hilfe. Dann tun wir hier nochmal schnell warten. Sola. Und das mal bringen wir so hin. Let's go, let's go. Wieso jedes Mal? Jedes Mal! Das ist doch nicht fair! So. Und direkt wieder mit dem nächsten mit. So, bis dahin schaffe ich es eigentlich gut. Das da schaffe ich auch noch gut, aber der zweite Hügel, der ist wirklich mühsam. Es verwünscht mir immer einen Nagel, auch wenn ich den Nagel nicht verwünsche. Genau, jetzt versuche ich. Genau, schon wieder! Keine Chance! So eine Made! So, let's go! Komm jetzt, das bringe ich an. Ich muss jetzt einfach schauen, weil ich habe eben kein Dings dabei. Also meine Seele nicht mit bei mir am Start. Also das könnte dann ziemlich scheiter enden, wenn ich da jetzt versuche, das zu viel zu probieren. Ich würde jetzt sagen, wir belohnen es jetzt wirklich noch bei dem Versuch. Schon wieder. Es verwünscht mich an einem Ort, was gar kein... Ah! Mühsam! Jetzt kann ich da nicht weitermachen, weil ich eh nicht meine Seele bei mir habe. Mann! So. Das Bänkli wäre eigentlich... Entweder gehen wir jetzt... Komm, wir gehen jetzt Richtung Bänkli. Sonst können wir das ja wirklich gerade nochmal probieren, weil jetzt, das hat mich jetzt richtig genervt. So richtig verbissen bin ich jetzt gerade in der Run. Und ich würde jetzt mal behaupten, wir bringen das an. Ich mache einfach jedes Mal beim zweiten mache ich einen Fehler. So, dann können wir da nämlich noch gemütlich schnell unsere Seelen nachfüllen, dass wir auch genug Leben hätten zum Nachfüllen. Und dann versuchen wir das jetzt nochmal. Wundert es nämlich, was am Ende von dort wartet. Also, dass ich bis jetzt nicht einmal darauf gekommen bin, dass dort noch ein Weg ist, wo wir anschauen können. Verwundert mich eigentlich schon fast. Nein, muss ich überhaupt... Muss ich da durch? Ich bin jetzt gerade ziemlich unsicher. Jawohl. Ja, voll. So geht's auch. So. Dann auf ein neues. So, dich ignoriere ich, weil dich kann ich vielleicht später... Halt, dann halt nicht. Probiere jetzt bis ans Ende von dem... Nice! Nice, das hat gut funktioniert. Und was wollt ihr jetzt von mir? Nein, nicht euer Ernst. Wow, ihr verlangt Sachen von mir. Okay. Nein, das hat jetzt nicht so gut funktioniert, wie ich will. Da geht es noch irgendwie abwärts. Hä? Ja, hallo? Ein Platz, um unsere Seele nachfüllen, wenn wir zu viel Versuch brauchen? Nice. Sag ich doch einmal nicht nein. Aber wir bringen das an. Wir bringen das an. Nein! Genau am Ende! Ich muss dem Fall mehr in die Mitte reinstehen versuchen. Nein, schon wieder. Ich muss wirklich mehr in die Mitte reinstehen. Gegen den Schluss bin ich mir... Das ist dumm gewesen. Gegen den Schluss bin ich mir ziemlich unsicher geworden. Okay. Let's go. Nein, ich bin auch wieder nicht genug in der Mitte rein gewesen. Was soll das? Und dann gerade nochmal in die Stacheln rein. Können wir da hinten ja gemütlich noch schnell Seelen einsammeln. Um nochmal Leben anfüllen. So, und beim nächsten Wurm sind wir wieder mit dabei. Und das mal bringen wir so hin. Ich glaube, von der Lage her sollten wir nicht schlecht sein. Ah! Ich bin wieder unsicher geworden und fange rumzudrücken. Dumm, dumm, dumm. Jetzt sind wir ziemlich mittig. Jetzt sind wir ziemlich mittig. Nice! Wir haben es anbekommen. Und für das kommen wir rüber. Nochmal ein Teil für unsere Seele. Nice! Aber bevor ich jetzt da ehrlich gesagt weitergehe, dort hinten habe ich das Gefühl, ich hätte auch nochmal einen Weg gehabt. Auf der anderen Seite von dem Käfer. Also ich wollte jetzt sicher einfach mal schauen, ob es noch etwas gehabt hat, weil... Nein, da können wir auch nicht hindern. Okay, alles klar. Aber wir haben es anbekommen. Wir haben noch ein Teil für unsere Seelen bekommen. Da fehlen uns nur noch zwei und dann können wir dann auch wieder eine Kamera voll Seelen mehr mitnehmen. Das ist doch ziemlich nice. Dann haben wir das wenigstens angebracht. Vom Willi haben wir uns auf den Keks gelassen, aber da sind wir ziemlich gut unterwegs gewesen. So. Nice, wo sind wir jetzt? Genau, und jetzt gehen wir uns wieder runter. Alles Richtung Quelle. Und von dort aus können wir uns dann Richtung Baum auf den Weg machen. Ja, noch nicht runter. So. Dann können wir da schön gemütlich dann unsere Seelen anfüllen. Geht's noch? Hey, hätten wir einfach gegen den Strich gehen. So, dann machen wir uns ganz kurze Auszeit, gehen betteln, füllen gemütlich unsere Seelen an. Dass wir das auch wirklich jetzt momentan alles ohne unsere richtige Seele machen, ist schon ein Wunder. Also ganz unten in der Ecke sollte es eine Raupe haben und dann machen wir uns jetzt eigentlich auf da oben an. Okay, let's go! Let's go! Einfach nicht sterben ist der Weise. Darum langsam vorwärts gehen, weil da auch viele Käfer ja aus dem Boden rauskommen und so weiter. Irgendwo da hinten sollte sich eigentlich eine Raupe befinden. Ah! Alles klar. Dann schauen wir doch gerade mal schnell nach. Da hat's wieder eine Wand. Warte schnell, Räupli, ich komme grad. Hey, Sally, wir haben dich gefunden. Gut, da hat's nichts mehr. Das heisst, wir gehen dort oben durch. Also wir haben da wirklich nochmal mehr als nur etwas gefunden. Okay. Ein bisschen verzwickt da, nicht? Hä? Sind das wir? Hallo? Warte, ich stehe so... Es ist richtig identisch, außer dass er kein Lämpchen bei sich hat. Okay, gehen wir mal schauen, was die da macht. Da hat's nichts, bevor ich da jetzt... Hä? Und jetzt ist er wieder verschwunden. Okay. Okay. Speziell? Ist das einfach ein Abbild gewesen von uns selber? Hä? Wo befinden wir uns? Irgendwo im Nirgendwo sind wir wieder. Hä, da hinten sind wir wieder. Wart auf euch. Wer oder was bist du? Und ist jetzt wieder verschwunden? WTF? Hä? Jetzt gibt's da zwei Wege. Einmal da durch. Hä, wart auf mich! Hä? Wo bin ich da? Da läuft irgendein Abbild um, wo genauso aussieht wie mir. Nein, ich kann mich jetzt nicht an einen Bosskampf stellen. Es tut mir mega, mega, mega leid. Es sieht nach... Nein! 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 Ich habe meine Seele nicht bei mir. Ich kann nicht. Es geht... Sind wir? Kämpfen wir jetzt nicht gegen uns selber? Der einzige Weg, jetzt wieder da rauszukommen, wäre, abzuspeichern und rauszugehen. Also ich bin mir ziemlich unsicher, ob das funktioniert, aber ganz ehrlich, ich werde das ausprobieren. Und darum würde ich sagen, wir schauen mal in der nächsten Folge, wie es weitergeht. Danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat es Spass gemacht. Lasst doch ein Abo und ein Like da, wenn ja. Einen Kommentar, wenn ihr einen Hinweis habt, was, wie, wo ich machen könnt. Danke vielmals. Einen guten Abend, guten Mittag, guten Abend, Mitternacht oder morgen früh, wenn auch immer ihr gerade am Schauen sind. Danke und ciao.